optimistisch in die Zukunft. Ich fange heute die Predigt ein bisschen pessimistisch an. Es wird dann schon besser. Aber in diesem Zusammenhang, es hat kürzlich die Schweizerische Vereinigung für Zukunftsforschung hat in Zusammenarbeit mit der Universität St. Gallen so einen Hoffnungsbarometer veröffentlicht. Einen spannenden 40-seitigen Bericht, kurz zusammengefasst, so in einem Satz. In Bezug auf die gesellschaftliche Entwicklung ist man wenig zuversichtlich. Es wird mit abnehmendem Wohlstand, abnehmenden Lebensbedingungen gerechnet, dafür mit zunehmender Unsicherheit. Denn der Glaube an eine friedliche Zukunft ist gemäss dem Barometer am Bröckeln. Ich zitiere kurz daraus heraus. Es ist weniger die Angst vor einer unsicheren Zukunft, als vor allem der mangelnde Glaube an eine bessere gesellschaftliche Zukunft, was insbesondere bei jungen Menschen zunehmend Hilflosigkeit, Perspektivenlosigkeit und Gleichgültigkeit auslöst. Verständlich irgendwo bei jungen Menschen, die das Leben vor sich haben, die machen sich Gedanken, kommt das noch alles gut? Wenn du mit 70, 80 bist, kannst du zurückschauen und sagen, was auch noch kommt, mich wird es nicht mehr so fest betreffen. So wie der König Hiskia von der Bibel, wo Gott ihm durch den Prophet Jesaja gesagt hat, hey, alles, was du jetzt besitzt, was ihr als Volk besitzt, alle Schätze, Tempelschätze und deine Schätze, die du hast im Palast, es wird eine Zeit kommen, nach dir, da wird alles weggenommen werden. Und Hiskia dann so, das ist doch ein gutes prophetisches Wort. Denn es wird noch Friede und Sicherheit zu meinen Lebzeiten sein. Menschlich grundsätzlich sehr, sehr verständlich, aber die Bibel hat recht, wenn sie sagt, der Mensch kann aus eigener Kraft das Böse nicht überwinden. Und ich weiss nicht, wie es euch geht, aber man spürt es, wenn man die Nachrichten schaut oder sonst auch mit Menschen redet. Da ist so in der ganzen Gesellschaft so wie so ein bisschen eine Grundunsicherheit. Und viele wünschen sich gewisse Sachen auch wieder zurück, wo wir sind. Vielleicht hast du dich auch schon mit dem in ähnlichen Gedanken ertappt, im Sinne von, hey, wenn doch nur der Ölpreis, der Hypozis, der Strompreis, die Krankenkassenprämie noch so tief wären wie vor 4-5 Jahren. Ich weiss nicht. Aber wir reden heute nicht über das, was wir persönlich nicht ändern können, sondern wir reden heute über das, was du in deinem persönlichen Leben, in deiner Berufung, wo du hast als Nachfolger von Jesus Christus, machst, in einer Welt und in einem Umfeld von zunehmender, und ich zitiere nochmal, Hilflosigkeit, Perspektivenlosigkeit und Gleichgültigkeit. Und was heute Morgen nicht geht, ist irgendwie so ein pseudopositives Denken, irgendwie kommt schon irgendwie gut, oder irgendwie ein Wegschauen, Augen zu und durch. Und es geht heute Morgen auch nicht darum, so ein bisschen, an mir geht es immerhin noch besser als den anderen. Wir in der Schweiz haben es doch immer noch besser als in anderen Ländern. Das ist Egoismus und das kommt bei Jesus gar nicht gut an. Der Titel der heutigen Predigt: Heb ein Ja zu Gottes Bestimmungen, seinen Absichten und seiner Berufung über dein Leben. Und zwar im Heute, im Jetzt. Ich weiss, der Titel mag vielleicht ein bisschen einfach tönen im Sinne von, ja, ich weiss, ist nichts Neues. Aber ich habe wirklich so in den Vorbereitungen gespürt, heute Morgen trifft etwas recht fest auf die Frage, lebe ich in Gehorsam zu Gottes Berufungen, die er für mein Leben hat? Oder gibt es da Moment, wo ich, wenn ich ehrlich bin, wo ich weiss eigentlich, das wäre auch mal dran. Aber es geht ja auch um mich und wie ich mich in diesem Umfeld fühle. Ich muss ja da leben. Und man ist manchmal schnell dabei, auch gewisse Kompromisse eingehen. Ich möchte mit uns zum Prophetenbuch Jeremia gehen und die Berufung anschauen, wo die Jeremia bekommen hat, ein Sprachrohr Gottes zu sein. Und da leuchtet etwas raus, wo uns alle
Er wird es dann sehen, wo uns alle herausfordert, aber gleichzeitig auch stärkt und befähigt, ein Ja zu Gottes Absichten in meinem Leben zu haben. Und wir begegnen einem Gott, der auch in unbekannten und unsicheren Umständen so etwas von vollkommener Hoffnung ist und vollkommene Hoffnung gibt. Wir lesen einmal die ersten paar Vers und dann gebe ich uns allen so ein bisschen den geschichtlichen Hintergrund. Der hilft uns dann, nämlich nachher dann die Dynamik, die folgenden Versen haben, auch nachvollziehen und dann schlussendlich auf uns auch übertragen. So ein bisschen heute Morgen zuerst ein bisschen Teaching und nachher Preaching, also zuerst ein bisschen Lehren und nachher Verkündigen, Proklamieren. Also Jeremia 1, Kapitel 1. Also Jeremia Kapitel 1, Vers 1. So. Das sind die Worte Jeremias. Er war der Sohn Hilkias und gehörte zur Priesterschaft von Anatot. Das ist im Gebiet des Stammes Benjamin. Zum ersten Mal sprach der Herr zu Jeremia im 13. Jahr der Herrschaft des Königs Josia von Juda. Auch später, während der Regierungszeit Joachims und bis zum 11. Jahr der Regierung des judäischen Königs Zedekia, des Sohnes Josias, empfing Jeremia Botschaften vom Herrn. Im 5. Monat des 11. Regierungsjahres Zedekias wurden die Bewohner Jerusalems in die Gefangenschaft verschleppt. Ich weiss, auch wenn solche Aufzählungen vielleicht auf den ersten Blick vielleicht nicht gerade die spannendsten sind, es hilft uns extrem viel einordnen, was gesellschaftlich, politisch und heute würde man sagen, was geopolitisch auch abgegangen ist. Und so als guter Tipp, kurze Klammern auf, wenn du das machst, wirst du viel Einsicht und Gewinn und ein grösseres Gesamtverständnis über die Bibel bekommen, wenn du mal die Bibel beim nächsten Turnus, wenn du die Bibel lesest, du mal die Bibel chronologisch lesen. Und damit meine ich nicht von der Seite 1 bis der Seite 1500, sondern chronologisch nach der Zeit. Dann lesest du zum Beispiel die Geschichte von einem jüdischen König aus dem Buch der Könige. Und gleichzeitig lesest du aber vom gleichen König auch aus dem Buch der Chronik, wo aber noch einen anderen Blickwinkel gibt. Nochmal gleichzeitig lesest du dann aus den Prophetenbüchern, der Prophet, der gerade zu dieser Zeit gelebt und geredet hat, wo der König regiert hat. Und plötzlich, jetzt macht das irgendwo Sinn. Das ist an folgende Adresse gegangen und als folgende Situation gerichtet gewesen. Wer es interessiert, so einen chronologischen Bibelleseplan hat Campus für Christus einmal entwickelt, steht frei zur Verfügung. Wenn du gern so einen hättest, darfst du gerne auf mich zukommen, ich schicke dir den. Wirklich spannend, Bibel mal zeitlich chronologisch lesen. So, aber somit zurück zu unserem gelesenen Text, wo Angaben über Regierungszeiten enthalten. Wir sehen nämlich, dass der über 40-jährige Prophetendienst von Jeremia genau in dem Jahr startet, wo der letzte große Herrscher von der damaligen Weltmacht Assyrien stirbt. Und mit dem Tod von dem letzten assyrischen Großkönig tut das ganze Machtgefüge kommt in Bewegung. Auf der einen Seite haben wir Ägypten. Und Ägypten nutzt das Machtvakuum und marschiert gegen Jerusalem und übernimmt. Und der ägyptische Pharao setzt den Joachim, also von dem, wo wir gelesen haben, wo da ist, setzt er ein als regierender König, aber unter seiner Fuchtel. Und jetzt muss der König oder das ganze Land jedes Jahr Steuern oder das sogenannte Tribut zahlen. Auf der geografisch anderen Seite, am fruchtbaren Halbmond, steigt in der Zwischenzeit Babylonien zur Weltmacht auf. Kämpft und besiegt Assyrien, der Aramäer, später den alten Ägypter und zieht gegen Juda und belagert Jerusalem, wo irgendwann dann kapitulieren muss. Und so ist es jetzt der babylonische Herrscher, der Nebukadnezar, wo der Zedekia als jüdischer König einsetzt. Und jetzt muss er aber noch mehr Tribut zahlen an Babylon, als er vorher als Ägypten müssen.
Und heimlich macht jetzt der Sedekia mit Ägypten ein bisschen Bund und ruft sich selber wieder zum König von Judäa aus und baut hinten so eine geheime Armee auf, wieder seine eigenen Soldaten. Und mit dieser Entscheidung führt er den Untergang bei. Weil der Nebukadnezar, er lässt sich das natürlich nicht bieten, zieht mit seinem mächtigen Heer, mit seiner Streitmacht gegen Jerusalem und belagert Jerusalem über 2 Jahre. Hunger und Seuche breitet sich in der belagerten Stadt aus und irgendwann bricht die Verteidigung von Jerusalem zusammen und es ist vorbei. Der Sedekia wird abgeführt, die Stadt und der Tempel niedergemacht, verbrennt und das Volk wird in Gefangenschaft deportiert. Und mittendrin in dieser Zeit ist der Jeremia, der alles das miterlebt. Und er ist berufen, genau in diese Zeit hinein Gottes Stimme zu sein. Schauen wir seine Berufung an. Ab Vers 4. Der Herr sprach zu mir: Ich kannte dich schon, bevor ich dich im Leib deiner Mutter geformt habe. Schon vor deiner Geburt habe ich dich dazu bestimmt, dass du den Völkern meine Botschaften überbringst. Was für eine edle Berufung. Aber seine Reaktion ist alles andere als erfreut. Ach, allmächtiger Herr, wehrte ich ab. Ich kann nicht gut reden, ich bin noch viel zu jung. Warum seine Ablehnung? Ich meine, da kommt er jetzt wirklich die grosse Bühne über. Der Jeremia, wir haben es gelesen, kommt aus einer Priesterfamilie. Und er kennt die Botschaften der früheren Propheten. Und er weiß von Gottes massiver Kritik an Israel mit der Verehrung von anderen Göttern. Und er kennt die Gerichtsandrohungen, weil seine Gottes Gebote nicht befolgt werden. Und der Jeremia hat genau gewusst, wenn die Menschen nicht umkehren, dann werden alle diese angedrohten Konsequenzen massiv ausfallen. Gott macht kein Geheimnis daraus, was kommen wird. Wir gehen ganz kurz zum Vers 14 bis 16, wo er sagt, der Herr sprach, von Norden her, also eben von Babylonien her, wird Unheil kommen und über die Bewohner dieses Landes hereinbrechen. Hör, was ich sage. Ich rufe die Heere der Reiche des Nordens nach Jerusalem. Auch gegen alle anderen Städte Judas werden sie vorrücken. Dann werde ich endlich all das Böse richten, was mein Volk getan hat. Jeremia, er versteht sofort, was das für ihn bedeutet. Er soll im Auftrag Gottes die ganze Anklage führen. Er soll der Nation die Sünde vorhalten und Gericht ankündigen. Was für einen schönen Job beschreibt doch. Ich weiss nicht, wenn der so in der Zeitung steht, ob der dich darauf gemolden hättest. Und spannend ist, der Jeremia, er wird ja nicht einfach gefragt im Sinne von, willst du mein Sprachrohr werden? Gott setzt ihn einfach ein. Das ist meine Bestimmung, die ich für dich habe. Und genau das fordert uns schon auch in unserem individualistischen Denken doch recht raus. Wir wollen doch mitreden mit unserem Lebensweg. Es muss doch auch für mich stimmen. Das Ganze muss doch auch mit meinen Lebensträumen irgendwo zusammenpassen. Versteht mich nicht falsch, es ist gut, sich mit Lebensgestaltung zu beschäftigen. Es gibt zu viele, auch Gläubige, wo ich mich manchmal schon frage, hast du schon mal etwas von Planung, von Lebensplanung gehört? Freunde, wir stehen in die Verantwortung, Entscheidungen zu treffen. Und es spielt schon eine Rolle, was für ein Job oder wie viele Kinder. Und es ist gut, sich vorher einmal schon mal darüber Gedanken gemacht zu haben. Aber, und das ist ebenfalls gleich wahr, vieles, was wir erleben, ist einfach einmal gesetzt. Vieles an unseren Lebensumständen, da haben wir keinen Einfluss drauf. Die Zeit, in der wir leben, die haben wir uns nicht ausgesucht. Deine Familie, wo du aufgewachsen bist, deine Eltern, das war Gesetz, da bist du nicht dazu befragt worden. Aber auch deine körperliche oder physische Konstitution, deine Persönlichkeit, dein IQ, das, was du gut kannst oder das, was du eben nicht kannst. Da hat dich niemand gefragt,
Das ist dir in die Wiege gelegt worden. Oder eben auch nicht. Und dann wirklich ertappt mich manchmal so dabei und denke ich, nur weil die jetzt so gut singen kann, die kann doch nichts dafür. Wieso verdient die Millionen? Ich kann auch gut grillieren. Aber von Millionen habe ich noch nie etwas gesehen. Ja, gut, das singt vielleicht ein bisschen, aber ihr wisst, was ich meine, ist mir jetzt gerade nicht in den Sinn gekommen, wenn ich wirklich gut kann. Aber vieles, was wir in unserem Leben erfahren, Dinge, die uns im Leben auch fordern, die habe ich mir nicht ausgesucht. Türen, die sich öffnen oder eben auch nicht. Natürlich können und wir sollen auch beten. Wir sollen Gott sagen, was unser Anliegen ist. Wirklich, auch ganz konkret. Aber da gibt es so einen Trend, positives Denken, auch unter Christen. Du musst es nur aussprechen und dann kommt es. Theologisch ganz, ganz dünn siehst du. Und wenn ich in unsere Stuhlreihe hineinschaue und einige Geschichten kenne, dann weiss ich, da ist das Leben nicht immer einfach gewesen. Da hat man sich nicht einfach so ausgesucht. Menschen, die für uns zu früh nicht mehr sind, Krankheit, Unfall. Oder vielleicht hättest du auch gern einen Partner, bist aber allein über Jahre. Oder vielleicht wärst du wieder gern allein. Hast du dir die Ehe anders vorgestellt? Da gibt es Altersbeschwerden, die immer mehr zunehmen. Hey, und wir können das noch lange aufzählen. Dinge, die einfach wie in unserem Leben sind. Und natürlich, wir haben Verantwortung, treffen Entscheidungen und Ernährung, macht etwas mit unserem Körper und Investitionen in Ehe und Kommunikation zahlen sich aus. Und manchmal stimmt auch, schauen wir zurück und müssen ehrlich sagen, hey, diese Entscheidung, diese Abzweigung, die ist falsch gewesen. Eigentlich hätte ich es besser gewusst, ich hätte auf meine guten Freunde oder ich hätte mindestens, also nicht mindestens, vor allem müssen auf Gottes Anweisungen Acht geben. Das gibt es auch, aber das wäre ein anderes Predigtsthema, wo sich auch darüber lohnt, nachzudenken. Aber vieles ist einfach gesetzt in unserem Leben. Und wenn wir darüber reden, ein Ja für Gottes Bestimmung in unserem Leben zu haben, dann müssen wir natürlich auch sagen, dass die Setzung, die Gott für uns hat, nicht bei allen so extrem ist wie beim Jeremia. Sein ganzes Leben drüllt sich nämlich nur um das Gericht, dass Gott, dem Volk Gottes wegen permanenten Ungehorsam ihres verheißenen Land wird wegnehmen oder dass sie das verlieren und in die Verbannung kommt. Und ich hoffe, dass dieses Umfeld auch nicht so belastend ist wie das bei Jeremia. Aber kennen wir nicht alle manchmal die Gefühle von, wie kommt das raus? Schauen wir noch mal kurz auf den Vers 5, wie Gott Jeremia anredet. Ich kenne dich. Ich kenne dich ganz genau. Ich habe dich schon gekannt, bevor du geboren worden bist. Und darum habe ich dich geformt. Das heisst, Gott weiß nicht nur, was auf den Jeremia zukommt, sondern dass Gott Jeremia auch im Hinblick auf seine Berufung, auf seine Bestimmung geschaffen hat. Ich mache ein Beispiel. So ein bildliches Beispiel. Ich weiss nicht, habt ihr euch schon mal überlegt, was, wenn die Autos jetzt auf dem Parkplatz draussen nebeneinander stehen, was parkierte Autos miteinander reden? Währenddem, dass sie warten, bis wir zurückkommen. Das Auto mitgebracht, das Auto und das Auto. Die stehen nebeneinander auf dem Parkplatz. Das linke Auto sagt, ich mag nicht mehr. Ich mag nicht mehr. Mein Fahrer zwingt mich immer wieder die Straße zu verlassen, weil er mitten durchs Gelände will. Dabei Autos sind doch für die Straße gemacht. Das Auto auf der rechten Parkplatzseite sagt, grundsätzlich gebe ich dir schon recht. Die meisten Autos sind für die Straße gemacht. Aber schau dich doch einmal an. Vergleich doch deine Räder mit meinen Rädern. Vergleich deinen Antrieb und deine Bodenfreiheit mit meinem. Ich hätte im Gelände keinen Stich.
Und ich glaube, die Techniker haben sich schon etwas dabei überlegt, wo sie dich so konstruiert haben. Gott kennt dich ganz genau. Und er hat dich für dein Leben und deine Bestimmung geformt. Und zwar so, dass du für die Herausforderungen, wo unsere Zeit drin ist, gut ausgerüstet bist. In einer Gesellschaft und einer Kultur, wo sich immer mehr von Gott entfernt. Und das moralische Verständnis, was richtig oder falsch ist, völlig über Bord geworfen wird. Geschlechtsidentifikation, künstliche Intelligenz, Fake News und Bad News. Gott hat doch das alles gewusst. Und das beunruhigt ihn überhaupt nicht. Gott hat das alles gewusst. Das ist unsere Zeit, wo du jetzt lebst. Und er hat dich so gemacht, hat uns so gemacht, dass wir bestehen können, um unser Ziel auch zu erreichen in dieser Zeit. Und es gibt vielleicht Momente, wo du denkst, warum ich? Warum immer ich? Wie soll das weitergehen? Gott weiß, dass in deinem Leben vielleicht nicht immer geradeaus geht. Er weiß von diesen unwegsamen Geländen, wo du dich befindest. Dafür hat er dir aber auch eine andere Pneugröße gegeben. Er hat gewusst und hat dich so geschaffen, dass du bestehen kannst. Und wisst ihr was? Selbst wenn vielleicht mal Dinge passieren, wo wir uns wirklich den Halt unter den Füßen nehmen. Und es geht jetzt ist es vorbei. Gott lässt uns auch dann nicht fallen. Aber vielleicht mal eine spannende Frage für eine Kleingruppe. Mit dem Beispiel hier. Deine Räder, deine Gaben. Was ist dein Profil? Und wie passt dein Profil zu der Straße, wo du jetzt unterwegs bist? Das Deprimierendste ist, sich mit anderen zu vergleichen. Nein, aber vergleiche mal das, was Gott dir für das Profil gegeben hat, mit dem, was du lebst und auf welcher Straße du unterwegs bist. Ein Ja zu Gottes Bestimmung ist echt befreiend. Denn du musst nicht wie die anderen. Nochmal Vers 6. Ach, allmächtiger Herr, wehr dich ab. Ich kann nicht gut reden, ich bin noch viel zu jung. Der Jeremia hat Einwände. Der Auftrag ist nicht für mich. Weil, sind wir realistisch. Was soll ein Prophet, der nicht reden kann? Witz komm raus, du bist umzingelt. Und genau da kommt die zweite Wahrheit von Gottes Bestimmung über unser Leben. Gott ist so nicht darauf angewiesen, was für Begabungen das der Jeremia mitbringt. Weil er derjenige ist, wo sie geben kann. Er ist der befähigt. Und Gott sagt nicht, ui Jeremia, du hast recht, das stimmt. Du kannst ja wirklich nicht reden. Leg das Defizit. Was machen wir jetzt mit dem? Nein, Vers 7. Sag doch nicht, dass du zu jung bist, antwortete der Herr. Du sollst hingehen, wohin ich dich sende und sagen, was auch immer ich dir auftragen werde. Wir überspringen kurz den Vers, kommen wir wieder dort zurück. Dann berührte der Herr meinen Mund und sagte, hiermit habe ich meine Worte in deinen Mund gelegt. Ich gebe dir Vollmacht, vor Völker und Königreiche zu reden. Manche von ihnen sollst du entwurzeln und einreißen, zerstören und vernichten. Andere sollst du pflanzen und aufbauen. Gott ist der, der Jeremia berührt und seine Worte in ihn hineinlegt. Und genau das ist die Vollmacht, die Jeremia braucht. Und die ist so groß, dass er Königreich niederreißen und aufbauen soll. Und die Wahrheit ist genau die gleiche, auch für dich. Da, wo du jetzt stehst, mit deinen Herausforderungen, vielleicht auch mit deinen Ängsten, vielleicht auch mit deinen hohen Mauern, die du um dich herum hast oder meinst zu haben. Liebe Freunde, vertrauen wir Gott nicht nur, sondern folgen wir ihm, auch da drin ungeteilt. Heb ein Ja zu seinen Plänen und seinen Berufungen über dein Leben. Und damit ist nicht irgendwie eine schicksalsergebene Haltung gemeint, indem wir auf die Herausforderungen in unserem Leben gar nicht mehr reagieren und alles irgendwie über uns ergehen lassen. Nein,
Schaut mal, Weisheit für gute Entscheidungen, Schaffenskraft und der Wille zum etwas zu bewegen, das gehört ins Gesamtpaket hinein. Das Entscheidende fürs Verständnis ist die Ausrüstung. Die Ausrüstung kommt von Gott. Seine Berührung, die er dir gegeben hat und auch noch geben tut, geben möchte, dir Gaben gegeben hat, ist das, was es macht. Gott hat nicht, zu Jeremia nicht gesagt, okay, du kannst nicht reden, ja gut, dann geh in den Wald und üb, red mit den Bäumen. Und das mit dem Jungsein, ja, du mit dem Milchschnäuzli, komm, weißt du was, rasier dein Flümli jeden Morgen noch kräftig und der Bart fängt dann schon an zu spritzen. Ja, nein. Gott nimmt ihn ernst. Die Kraft, die Jeremia braucht und entfalten wird, kommt nicht aus ihm. Die Quelle liegt in Gott. Und das können wir so auch auf uns wieder nehmen. Auch wir können und sollen beten. Jesus, ich stelle mich dem Leben und dem Auftrag. Aber ich habe eine Bitte. Berühr du mich. Berühr du nicht nur das Maul wie bei Jeremia, sondern auch mein Herz. Dass ich den Mut, die Kühnheit und den Glauben habe. Heiliger Geist, ich gebe dir Raum, damit Liebe, Geduld und Freude, dass das zunehmen kann für das, wo du mich berufen hast. Schau, Kraft und Weisheit Gottes ist durch den Heiligen Geist in dir. Seine Reinheit und seine Heiligkeit ist in dir. Und das prägt und das befähigt. Und wenn Gott Jeremia für diesen Auftrag ausrüsten kann und will er auch dich ausrüsten. Wir sehen die Argumente, die Jeremia bringt, sind eigentlich im Grunde nur Ausreden. Ausreden. Hast du auch schon Ausreden gebraucht in deinem Leben? Beziehung, kann nicht reden. Obwohl er genau weiß und du auch genau weißt, dass es Gott ist, der seinen Propheten seine Worte eingibt. Aber die Frage ist wirklich, was ist der wirkliche Grund für seine Einwände? Was ist der wirkliche Grund für seine ablehnende Haltung? Der Text sagt es. Es ist Angst. Angst vor dem Auftrag, Angst vor Menschen, Angst vor dem König. Gott sagt im Vers 8, vor den Menschen brauchst du keine Angst zu haben. Denn ich werde immer bei dir sein und dich retten. Das verspreche ich der Herr. Kennst du das? Da meine ich jetzt nicht nur einfach die Angst vor Menschen, für Jesus hinstehen und vielleicht auch Ablehnung von anderen dafür erfahren. Manchmal ist es auch so wirklich eine diffuse Angst vor dem, was das Leben bringen mag. Bedenken, kann ich das in meiner Bestimmung leben? Es ist nämlich viel einfacher, nicht all in, nicht alles reingeben. Weil das kostet etwas. Und das spüren wir, das hast du auch schon gespürt, das kostet etwas. Und Gott kennt die Gedanken. Aber er schimpft nicht im Sinne von, hör mal auf, dich so zu zieren. Nein. Du brauchst keine Angst zu haben, denn ich werde immer bei dir sein. Und dann doppelt Gott die Aussage gegen das Ende vom Kapitel dann nochmal nach und sagt, du sollst wissen, ich selbst mache dich stark wie eine uneinnehmbare Festung, wie eine eiserne Säule oder eine Mauer aus Bronzeplatten. Kein einziger von den Königen, Ministern, Priestern und den übrigen Einwohnern Judas wird sich gegen dich behaupten können. Sie werden wohl gegen dich kämpfen, trotzdem werden sie dich nicht bezwingen, denn ich bin mit dir. Ich werde dich beschützen. So hat der Herr gesprochen. Gott begegnet seiner Angst. Ist der Auftrag, den er hatte, durch das einfacher geworden? Nein. Das Buch Jeremia beschönigt gar nichts. Da gibt es Tage im Leben von Jeremia, wo er alles, aber einfach nur alles möchte hinschmeißen. Es gibt die Momente, wo er den Tag von seiner Geburt verflucht und sagt, kannst alles haben, ich habe sowas von die Schnauze voll, ich mag nicht mehr. Aber
er spürt immer wieder, eigentlich habe ich doch ein Ja zu Gottes Absichten. Ich habe ein Ja zu Gottes Plänen und Berufung für mein Leben. Und er bekennt, deine Worte sind mein Leben. Ich freue mich von Herzen, wenn du zu mir redest. Denn ich gehöre ja dir, Herr, du Allmächtiger. Schöne Aussage. Ich gehöre dir. Wir haben am Anfang kurz die Hoffnungsstudie angeschaut, mit dem Fazit, dass bei immer mehr Menschen in unserer Gesellschaft sich Gefühl von Hilflosigkeit, Perspektivenlosigkeit und Gleichgültigkeit breit machen. Und genau da innen, in die aufkommende Mutlosigkeit der Gesellschaft, hast du einen Gott, der dir Mut geben will, dich geschaffen hat und ausrüsten will, dass du ein festes Ja oder wieder ein festes Ja zu den Absichten und Plänen überkommst, zu dem, wo er dich gesetzt hat. Und in dem Umfeld, wo du tätig bist, sollst du genau diese Hoffnung leben, ausstrahlen und verbreiten. Wir haben einen Gott von der Hoffnung. Und die Hoffnung ist echt, weil wir wissen, dass das, was Gott gesagt hat, auch eintrifft. Und das sehen wir aus den Versen, die wir jetzt noch nicht angeschaut haben in diesem Kapitel, aber sie gehören in die gesamte Berufungsgeschichte inne, Vers 11 und 12. Dann fragte mich der Herr, Jeremia, was siehst du? Ich antwortete, ich sehe einen Mandelbaumzweig. Wörtlich steht dort, ich sehe den Stab eines Wächters. Weil der Mandelbaum blüht in Israel als erstes. Und darum heißt der auch Wächter. Ja, das ist richtig, sprach der Herr. Er steht als Zeichen dafür, dass ich wache. Alles wird so geschehen, wie ich es ankündigen werde. Liebe Freunde, das können wir für uns ganz persönlich, kannst du für dich ganz persönlich nehmen. Wenn wir das Ja zu Gottes guten Absichten, Weg und auch seine Anweisungen haben, dann wird er mit dir nicht nur einfach das Ziel haben, sondern er wird dein Leben auch mit unsicheren und unbekannten Umständen fruchtbar und segensreich sein lassen. Heb ein Ja zu dem, was du manchmal spürst. Das ist Gottes Absicht, Gottes Wunsch für mein Leben, seine Berufung über dem. Amen, ich möchte beten.